Der Überfall der Indianer Guten Morgen Schmeckt das lecker Geht ihr heute wieder auf die Jagd? Ja Dann bringt uns bitte was Feines mit, wir haben ja noch wenig zu essen Ja Habt ihr denn gut geschlafen? Ja Und hier? Auch, sehr gut Das ist wirklich köstlich Wir brauchen neues Quellwasser Mein ich auch Mein ich auch Komm wir gehen auf die Jagd Oh ja Ja und das ist lecker Zum Essen Ich habe... Ich habe... Ich habe alles nur gehört Ich habe... Ich habe... Ich habe alles nur gehört Ich habe mich nicht neff Ich bin kein... Wenn ich mir rausgeheu, dann... Ich habe... Ich habe mich nicht neff an vic Komm, schwimmen wir uns! Boah, sind die dumm! Die haben gar nicht mal gemerkt, dass wir ihr Essen geklaut haben und ihr Schwert. Komm, wir küsieren uns gegenseitig die Haare. Oh, ja! Hallo, hallo! Ich habe frisches Wasser aus dem Fluss geholt. Ja, dann stell es am besten sofort in die Küche. Puh, ist das heiß! Ich hole erst mal was zu trinken. Was macht ihr denn gerade? Wir frisieren uns gegenseitig die Haare. Kannst gerne mitmachen. Setz dich hier vorne. Okay, danke! Guck mal, Frau! Guck mal, was wir erschossen haben! Super! Dann müssen wir heute Abend nicht hungern! Stell es in den Vorrat drauf! Mh, ich habe so Hunger! Ich habe Hunger! Da guck ich! Unser Essen ist gestohlen! Hat ihr das versteckt? Nein! Das würden wir nie tun! Wer könnte es denn gestohlen haben? Wer macht denn überhaupt sowas? Komm, wir suchen die Täter! Ja, gute Idee! Dann finden wir vielleicht unser Essen! Hier, ich habe die erste Spur! Sie geht in die Richtung! Super! Zum Glück haben wir uns alle! Hier ist ein Fußabdruck! Hier! Falschturm! Sie sind hier! Hier! Es geht nach unten! Hier! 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 Es hat aber keinen Sinn, sich zu schreiten. Komm, wir vertragen uns. Finde ich auch gut. Okay. In Schreunde. Freunde. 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 Ende gut, alles gut. Ich bin müde. Das geht mir genauso. Komm, wir gehen am besten ins Bett alle mal zusammen. Das ist jetzt nicht wir. Wir sind müde. Ich bin Benedikt. Ich bin Lara. Ich bin Lia. Ich bin Lin. Ich bin Paul. Ich bin Katrin. Ich bin Luise. Ich bin Ain. Ich bin humans. Oh. Ich bin gracch. Meine duele. Ich binthm.